Hallo, da sind wir mal wieder, seit langem irgendwann mal wieder zurückgekehrt in MTA. Mit mir dabei ist mal wieder der Kobot und wir haben uns beschlossen mal wieder ein bisschen zu wacen. Yay! Und wir klicken jetzt gleichzeitig drauf. Bam! Bist du bei mir? Bist du bei mir? Bist du bei mir? Bist du bei mir? Du bist irgendwo, aber nicht bei mir, oder? Keine Ahnung. Mhm. Ich sehe gerade schwarz, weil anscheinend neue Map geladen wird oder so. Aha, okay. Bei dir nicht? Nö, ich fahre schon. Ich habe einen Infernus. Alles klar, was sage ich mit dem Infernus? Anfange. Boah, Jungs, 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 Jungs. Jungs, du bist hier anscheinend nicht, oder? Du lädst noch Map, oder wie? Ich sehe Blackscreen und dann, also ich sehe schon alles, aber an sich Maps sehe ich nichts. Ich sehe auch einen Chat und alles, aber... Aha. Ja, warte, ich verliere hier noch kurz. Achso, oh, ja, okay. Ich war gescheckt, wo ich langwurste. Ah, jetzt sehe ich... Ja, ich sehe es auch. Ah, nächste Strecke wird geladen. Ich hab's... Jetzt bin ich auch da. Alles klar. Da muss ich das... Neben dir, oder? Mhm. Bleib mir stehen, bleib mir stehen. Ah, jetzt bist du, okay. Ja. Wer denn sonst? Ich bin Jesus. Santa Claus. Ich hab Nitro aus dem Nitro. Oh, ich Gott. Oh. Ich hab das in der Mitte nicht gesehen. Ich hab Nitro aus. Du, Nitro. Oh. Oh, wieder die gleichen Maps, oder? Oh. Ich glaub, das sind wieder die gleichen Maps. Ja, das sind natürlich... Ja, ich glaub irgendwie... Die haben kein... Ein paar... Neue haben sie reingemacht. Burrito heißt die Karre. Oh, ja. Burrito. Müssen wir hier hinten lang... Alter, ich bin voll komisch gedriftet. Warte, ich fahre... Wie kann man nochmal neu fahren? Mit E? Mit E nicht. Genau, genau. Wie war das? Mhm. Ja, jetzt kann ich halt Nitro benutzen. Noll. Die ist neu. Ja, und ich bin... Nein, geh weg! Oh, ich glaub, wir müssen da hoch. Wir müssen da hoch. Alles klar, ich folge dir. Mal unauffällig. Ich bin hoch. Da. Ah, alter, ich bin Schlitter gefolgt. Du auch? Ja, bestes Auto. Äh. Luftkissenboot. Äh, vor allem wenn... Äh. War es ein Nitro? Äh, locker. Ich finde, auch ein anderes Auto. Äh, das kann doch nicht sein. Kannst du das auch nicht benutzen? Nee. Nee. Ah, hier, Infernus, Infernus. Äh. Nein, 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 nicht umkippen, nicht umkippen. La, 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 ganz langsam, ganz langsam. Ich gehe mit dem Luftkissenboot unter, dein Ernst? Was? Ich bin mit dem untergegangen. Was? Ich bin halt auf den... Ich bin auf den Kopf gefallen. Ja, okay. Wie er als kleines Kind damals. Schön gesagt. Äh, nee, ich fahr hier mal hoch, so ganz geschillt. Alles klar. Oh, nein. Ich hab nichts gesagt. Mit Enter kannst du aussteigen, ne? Äh, nee, bei mir ist es F. Und Enter, glaub ich. Ja, ja, aber trotzdem. Guck mal, ich bin in dir. Nein, ich bin ausgestiegen. Ich wollte schauen. Ist das echt, äh... Oh, geil. Ist der Autofahrer. Hast du jetzt eigentlich schon deinen Führerschein? Mhm. Ja, sieht man. So, wohin? Oh, hier, den komischen hässlichen Entfernus holen. Infernus? Nein, oh, ich hab' vergessen, das nicht so zu holen. Dann bin ich gebremst und dann... Oh, okay. Ich, wie fährt man nochmal neu? Ich... Irgendwie ging das doch. Ach, mit der erste. Genau. Wo? Wo? Dann ist das hier nicht so gar nicht zu langweilig. Nein, ist ja nie langweilig. Nein, überhaupt nicht. Ja, danke. Ich bin gerade so schön gefahren. Da ist mir nicht ein bisschen komisch, dass man hier auf dem Wasser startet. Ah, nee, da ist doch irgendwo Nitro drin. Ja, wir müssen hier hoch irgendwie. Ah, ja. Badabada, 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 badabada. So. So. Und dann... Boah, so win! Ich hab' zu spät in Nitro angemacht. Du hast mich richtig angemacht. Dann guck' ich's dir mal zu. So. Alles klar, blub. Blub. Rechts. Rechts, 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 Wand, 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 Wand. Oh, das war knapp. Fast abgekommen. Achtung, oben! Nee, aber am Anfang war gut. Ja, das war aber... Wärst du noch fast durchgekommen? Hä, Mesa? Achtung! Voll gut. Ich kenn' die Karre gar nicht. Die Karre? Oder die Karte? Die Karre. Und die Karte auch nicht. Alles klar. Wieso bin ich jetzt gerade umgefahren? Ich bin die andere Seite hochgefahren. Aber ich leb' noch, also. Alles easy. Boah, es ist dünn, die Bahn. Da fällt mir schnell runter. Ja, genau! Da muss man in die Mitte fahren. Ah, danke. Ich hab' gedacht, du meinst da schon in die Mitte. Nein. Ja, verdammt. Ich hol' mir mal ein Nitro, ne, links. Okay, ich folge dir, unauffällig. Geh' jetzt einfach geradeaus. Also, warte, warte. Ich glaub' nicht. Ja? Nee. Ich glaub' da geht's nicht lang. Ja, komm. Fahr schon mal los. Genau. Oh, aber. Kann sich... Ah, und ich hol' mir den Infernus auch noch hier hinten. Ja. Da ist auch ein Infernus hinten. Nur so. Ich hab' meinen Infernus. Da müssen wir nochmal ein Nitro holen. Aber wo geht's denn dann weiter? Weißt du das? Jemand weiß das. Meinst du doch hier runter? Aber da ist doch nichts. Was? Da ist einfach nur eine schwarze Wand. Ja, genau. Da ist einfach mal so ein Bug drin und man fällt runter. Was? Schon... Ja, bei dir auch, ne? Ja. Auf einmal, ähm, zwischen... Die wurden da einfach so gesetzt. Da musst du schnell sein. Eigentlich war da zwischen immer so ne... Quasi wie so ne... Äh, Strecke. Oh, ne, kein Caddy. So. So, ich war hier mal zum Golf. Ja. So, ja. Ja, da haben wir ganz toll. So, jetzt fahr mal mein Einkaufszentrum. Na, tolle Golfschläger haben wir hinten drauf heute. Und Send-Dinger auch jetzt jeweils. Die sind Kassenspielen. Ja, ist toll. Nur so die Diener sagen oft, wo man hinten muss. Ja, das war's doch. Bin ja nicht ganz blöd. Ah, da war schon wieder schon ein Spläck. What? Und drehen musst du auch noch. Mhm, und hier muss ich auch links fahren. Geil. Oh, cool. Was? Was? Ich bin von da oben runtergefallen. Lol, in der Mitte. Das ist natürlich sehr geil. Äh, wo geht's hier lang? Also, ich kann mit der Kaka schauen. Da fahrst du runter, da musst du runterfahren. Einfach gerade? Ja, nein, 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 nein. Ja. So? Da ist eine Bahn runtergegangen. Ja, oh. Oh. Geil. Peinlich. Der Hellhaus kommt bald. So. Die gleiche Map wieder. Ich freu mich schon morgen auf Halloween. Oder ich glaub, wenn diese Folge rauskommt, ist schon Halloween. Halloween vorbei. Oh, ich hab schon wieder vergessen, Nitro einzusetzen. Ich vergesse das hier irgendwie ständig. Ich fasse, ja, ich mach's nochmal, ich mach's nochmal. Nur für euch. Jetzt schaffe ich's. Nein. So, hier schon mal Nitro einsetzen. Muss ein bisschen üben. Ja, nein, nicht so der Pro in der Hut. Nein, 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 nein. Und los geht's. Aussteigen. Nein, nicht aussteigen. Ich will noch fahren. Hehehe. Ach, hier müssen wir dieses Auto von hinten holen. Remington. Wöp, wöp, wöp. Geh aus mir raus. Nyaaam. Geil. So. Oh, das war knapp bei dir. Oder? Ja, bei mir auch. Du musst Nitro einsetzen, glaub mir. Mhm, mach ich, mach ich, mach ich. Und die Linien geben dir auch eh vor, wo du hinfahren musst. LOL. Megasprung. Also. Huuu. Megasprung. Boah, Alter, da war noch mal Nitro, das hab ich nicht mehr gesehen. Shit. Was tut's denn? Wo geht's denn? Hier lang. Oh. Ah, anscheinend war ich schon am Ende der Map, ne? Ich hab die Map durchgeschafft. Wie geil, hier lang? Traktor! Einhorn! Ich hab'n Horn auf den Kopf. Oh, du nicht mehr. Wird's hierhin. Nein, hast du nicht bekommen. Ich so halb? Nein, oh schade, das wäre zu geil gewesen, wenn ich wieder drauf gelandet wäre. Und? Oh. MTA Waze ist schon wirklich wichtig, kann man sich anders sagen. Wie fühlt man einfach aus so einem kleinen Spiel und damals kann man das machen. Oh ne, hier noch nicht Nitro, Woll. Eindlich. Egal, hab ich jetzt schon da gemacht. Boah, da musst du Gas geben. Und dann in die Mitte ziehen, Woll. Hä? Dann ist die Map zu Ende. Oh, ich hab gewonnen. Ja, okay. Das finde ich sinnlos, die gehen einfach in so ein Endliche. Ja, hm. Ähm. Ähm. Ah, genau. Da war das. Mit dem Sending. Das ist ja die Karte, ja. Ich hab ganz viele, getolle Golfbälle, um mein Auto zu tun. Robert, und deine Medikamente? Nein. Ich bin doch nicht alt. Ich brauche noch keine Rente. Ich kann ja auch schwer arbeiten. Ich hab da kein Nitro bekommen. Doch, hab ich doch. Ich hab doch Nitro bekommen. Boah, die... Nach der Schrägen da, äh, runter ist krass. Da links hoch, mein ich. Alter, ich komm... Ich häng hier fest. Aber ich komm wieder auf die Karte. Oh, ich bin so gut. Ich bin so gut. Aber ich glaub, ich hab kein Nitro mehr, oder? Ich hab kein Nitro mehr. Da schaff ich sowieso nicht. Was tust du da? Aha. Ja, da ging's weiter. Aber ich hatte nicht mehr genügend Schwung. Also hab ich's gelassen. Ach so, ja. Ich bin da unten rausgefallen. Und bin dann wieder auf die Medikamente gekommen. Geil. Ey, wieso hast du so ein Dach und ich nicht? So ein komisches? Weil ich cool bin. Ich will auch so ein Dach. Aber ha, ha, dafür hinten ist dein Auto ein bisschen kaputt. Und dein Kennzeichen schief. Wieso bist du schneller? Das war... Als sie da schon mal aufgenommen war. Guck mal, es ist ja auch schon schnell. Ja, das ist so gemein. Du kennst die Map, oder? Das war schon immer so. Ey, wieso hab ich kein Nitro? So, jetzt hab ich nicht. Hast du hier schon Nitro eingesetzt? Hier hinten? Ja. Oh! Die Glasscheibe... Ja, ich würde ein bisschen mehr mit dich fahren. Danke. Und in der Mitte... Ja. Weil da sind die Sachen zusammen. Ach so, ja. Also, das Spiel ist einfach so cool. Oh, es macht so Laune hier einfach nur zu racen. Vielleicht ist... Bisschen... Bisschen... Hä? Ach, nee, ne? Oh nein, da war bestimmt irgendwo Nitro. Meinst du? Ja, bestimmt, weil sonst schafft man das auch nicht. Okay, Nitro. Du Walden. Aber ich bin der Walden. Ich zeig euch mal hier, die Hütten Gaudi, ja? Ich fahr hier mit meinem Gas hinten drauf, hä? Und da Gaubert, oh, da hat er sogar ein Fass. Oh, da... Ja, krass. Du hast ein Fass hinten drauf. Du auch. Ein Sending. Oh, ich mag den Sending. Irgendwie. Nicht so. Nitro schon mal einsetzen hier hinten? Ja. Alles klar. Immer Nitro einsetzen, wenn du es eigentlich bekommst. Würde ich immer machen. Fast immer. Yo. So. In der Mitte bleiben. Und eine Infernus bekommen. Oh, da geht's hoch. Was? Andere Seite. Zwitschen. Ich mittlerweile kann es. Ich hab's herausgefunden, wie es funktioniert. Ich hab die ganze... Du musst dich auch einmal drehen, ne? Oh. Man muss sich ja einmal ein paar Mal drehen, gell? Das ist voll geil. Mittlerweile kann ich das. Ich hab herausgefunden, wie es geht. Bei dir ist nicht wie er ist die... Ne. Boah, schon wieder die gleiche Scheiße, ne? What the heck's? Uff. Halt, ich bin voll die Worte geklappt. Voll dagegen. Verdammter, Mann, ey. Ich wollte ja gar nicht. So, wo geht's jetzt hier? De. Alter. Was ist da los? Wo bist du? Ich komm hier nicht hoch. So. So. Hier ist Nitro. Ah, da ist der Infernus. Der cute, alter Infernus. Oh, oh. Nein! Oh, geil. Hast du's gesehen? Jetzt geh ich natürlich unter. Komm an. Scheißspiel. Ja, komm. Go, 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 go. Ja, komm. Ist okay. Oh, ich muss nie träumen sitzen. Ja. Ich war zu langsam. Ich war einfach zu langsam. Nein, Auto. Nein. Du, was ist das? Alles klar. Naja. Neue Runde, neues Glück. Ich glaub, du musst da hinten hoch. Ach, ehrlich? Nein. Darf ich mir nochmal einen neuen Nitro holen? Ja. Danke sehr. Alternitro wie sowas wieder aus. Und. Ja. Da musst du oben hoch. Ich hab's mit der Kamera gesehen. Gesehen. Aber nicht gerochen. Der Ernst. Oh, ich hab's jetzt nicht so cool. Ich hab' ein Dach. Ich hab' ein Dachding. Ich hab' ein Dachding. Ich hab' gedacht, ich bin stolz da drauf. War nicht so schnell. Achtung, du musst nach links. Geiler Sprung, auf jeden Fall. Mann, das sind ein paar Streifen, die sind zusammen, ein paar sind nur so halb. Das ist voll mies. Siehst du auch, ne? Nein. Hab' ich nicht gesehen. Boah, wies. Richtig gemein. Nochmal. Nochmal. Achso, ist ja gleiche. Danke sehr. Ich dränge mich mal hier ein bisschen vor. So. Nein. Ja, warum denn? Ich start von ganz hinten, weil da krieg ich vielleicht noch ein bisschen Speed drauf. Also echt, Robert, echt jetzt. Ist ja gar nicht okay. Nee, was willst du mit Speed? Speed! Oh, runtergefallen. Alter, wie saßt du kein Nitro mehr? Nach rechts, nach rechts, nach links, nach links, nach links, nach links, nach. Runter, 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 sehr gut, sehr gut, sehr gut. Was hast du? Was hast du? Ich bin der Beste. Wuhu! Toll, alter. Ich bin gut. Gib's zu. Ich bin der Beste. Nein. Doch. Links? Links. Ach stimmt, hier gibt's ja den Sunding. Also, ich bin ein bisschen, ein paar mehr Maps jetzt, ist ja schon. Ein paar mehr. Eins, zwei, drei, hundert. Nein! Ein Kommentar. Ich könnte auch hier dauernd am Spawncamp und ich würde gewinnen, weil du dann stirbst. Ja, aber das wäre langweilig. Wäre gar nicht cool. Nee, überhaupt nicht. Lalalala! So, super Sprung. Bin so gut, Alter. Infernus. Wieder sofort in die Treuen machen. So. Oh, nein. Nein, nein. Ja, ich hab kein Video. Nein. Boah, ich bin einfach hinterher, einfach zu sehr weckerutscht. Ja. Nein, oder? Doch. Dein Ernst? Ja, und ich denke, wir machen hier einen kleinen Aufnahmen. Stoppchen. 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 Da, Abchen. Wo willst du hin? Ah, ich nack' mich. Ey, spielst du das? Ich spiel gar nicht ernst. Oh, geil. Guck mal, dieses Auto hast du gerade verpasst. Ja, die Karte kenn' ich schon. Stopp, stopp, stopp. Stopp. Los geht's. Los geht's, los geht's, los geht's, los geht's, los geht's, los geht's. Ich würde mehr mittig fahren. Ah, die Druck, ja. So? Ja, perfekt. Oh, geil, danke. Oh, ich fahre noch. Also, ich mach' hier wirklich mal einen Aufnahmestopp. Wir sehen uns dann in der nächsten Folge wieder. In anderen Spielen. Oh, da ist noch einer. Hallo. Naja, egal. Bis dahin. Ciao, ciao. Ciao.